Hey, hey, Lizardan hier mit dem Live-Auftritt quasi zur Erklärung von Locations. Es ist Freitagabend, 21:45 Uhr und wir werden gleich im Discord hier live von Steve Warner erklärt bekommen, wie Locations funktionieren. Ich werde das Ganze für euch natürlich aufnehmen, ihr hört also den Originalsound und werde so gut ich kann auf Deutsch direkt mit übersetzen, damit ihr sofort eine deutsche Idee bekommt, wie das Ganze funktioniert. Diejenigen, die Englisch sprechen, brauchen das vielleicht nicht, aber ich weiß ja nicht, ob jeder auf dem Kanal das hier tut. Ich versuche nicht so viel dazu zwischen zu plappern, aber natürlich möchte ich, dass ihr grob mitbekommt, was abgeht. Zukunfts-Lizardan hier. Ich habe das Ganze jetzt zusammengeschnitten und habe festgestellt, dass die Amerikaner im Vergleich zu meiner Stimme leider sehr, sehr laut sind. Ich lasse es trotzdem so drin. Ich fürchte, ich bin ein bisschen schwer zu verstehen, meine Lieben. Ich habe aber am Ende, nachdem die Amerikaner durch sind, nochmal eine Zusammenfassung ohne deren Stimmen. Wenn ihr also feststellt, dass ihr mich gar nicht versteht oder das so nicht hören wollt, weil ich zu leise bin oder was auch immer, dann habe ich euch unten einen Zeitstempel reingepackt, wo ihr direkt zur Zusammenfassung springen könnt. Wenn ihr das amerikanische Interview mit mir mehr oder weniger leise drüber gesprochen hören wollt, dann hört natürlich gerne weiter. Alright, so locations are a cool new card type in Lorcana. And Locations sind ein neuer Kartentyp, what das ist it uns klar. allows you to do is, so they have the cost just like any other card, and they also have that gold symbol, so some locations can be inkable, some are not. Sie können Tintbaut nicht Tintbaut When sein. you pay their cost, you put them into play, and you'll notice that they're a horizontal card already. So they actually go into play in that horizontal state. Wenn du sie bezahlst, And Spiel, while it is in quer. play, you can move characters there. So that number over on that left side, so for Forbidden Mountain, that's that 1 with the arrow pointing down. That's the cost to move a character over to that location. And a character can only be at one location at a time. If you have a second location in play, you can move it to that other location. But they can't just leave the location that they're at. Once they're at a location, they're there. Except in some special cases, and we'll get to those. Einer Location ist, muss er the willpower number is actually just that. It is a location's willpower. So by that, locations can be challenged by your opponent in the same way that characters can be können challenged. also auch herausgefordert werden. They exert a character, they challenge a location. Locations don't have any strength, so they don't fight back. Locations schlagen but nicht zurück. They'll take damage counters, and if they have damage counters equal to or greater than their willpower, they will also be banished. Und genau wie Charaktere, and then finally, that lore symbol that a lot of people have been wondering about, because it's slightly different than a normal lore symbol. That is because those symbols mean that at the start of your turn, during that set part of your turn, in the ready, set, draw step, you gain lore equal to all of those lore counters on your location. Bedeutet, dass während der Bereitmachphase deines Turns, also am Anfang deines Zuges, bekommst du so viel Legenden, wie du eben Legenden-Symbole auf den Locations hast. Das heißt also, du bist dran, so essentially du the machst way deine you're Karten explaining bereit it is und that with a bekommst dabei location, Legenden the in interplay Höhe der basically already exerted. Location. They can be challenged, and then at the start of your turn, Hier nochmal die it's almost Zusammenfassung. like, you know, they're not questing, but it's Sie können almost like they're angegriffen questing werden every turn like a und character. während der Set, also der Bereitmachphase, bekommt man eben Legenden in Höhe so der Legenden some of the questions rolling in. Can you move them completely out of a location? When you move to a different location, you're completely gone from the first location. If the location you're at is banished, then you just kind of fall off of that location. But you can't just choose to leave that location. Okay, so, wenn du in einer Location bist, kannst du die nicht einfach verlassen. Wenn die Location verbannt wird, kannst du natürlich wieder normal ins Spiel kommen und du kannst auch zu einer anderen Location moven. Okay, Bodyguard funktioniert nur, um Charaktere zu beschützen, denn Bodyguard sagt, wenn einer deiner Charaktere herausgefordert wird, musst du zuerst den Bodyguard angreifen. Locations sind keine Charaktere. If a location gets banished, all of the characters that were there just fall off. There's nothing that happens to them. Werden die Charaktere wieder normal ins Spiel geraten. Also die werden nicht mit. Can Rapunzel heal a location? I believe Rapunzel specifically says that she needs to remove damage counters from a character. And so we are, sagt spezifisch, there is very specific wording for if it can heal a location, if it can heal a character, or if it can do either. Es gibt Karten, die nur ein spezifisches heilen können, oder Jessica, who's trying to make sure all of these come in.
Does a character need to be at the location in order to gain lore? The answer is no. If I have Forbidden Mountain in play, even if I don't have a character there, at the start of my turn, I'm going to gain that one lore. And that's what can make these locations really powerful. Because it's in your area, you will continue to gain that lore as long as it remains in play. So, you don't need someone there, but some characters will gain benefits for being at locations. Some locations might provide some benefits. So there's always reasons for us to have locations that have a move cost there and for the characters to do things there. Es gibt also immer einen Grund, Charaktere dahin zu bewegen. Aber man muss es nicht. And that kind of goes to the next question of why would it be good to have a character there? So Forbidden Mountain doesn't have any abilities on it beyond gaining a lore, but a character like Peter Pan, who's just there for the stories, when he moves there, he's going to gain lore equal to that location. So it's good for him to move to that location and gain that extra lore, even if it doesn't provide any additional abilities for him. Ansonsten keine Fähigkeiten gibt. Do locations ready at the start of your turn? No. Locations don't need to exert, and they don't ready. They're always out there. So there is no other condition for them. I did see a question that was, can you move a character to a location right after you play them? Yes, characters do not have to be dry in order to move to locations. Müssen nicht trocknen, zu Locations you just have to pay the additional move cost to move them there. You can't play the character to the location to start with. You can put him into play and pay the move cost to move him there. Ihr müsst ihn aber ganz normal ins Spiel bringen und dann die Kosten bezahlen, um an den Ort zu gehen. Ja, also ihr könnt ihn nicht direkt an den Ort spielen. Ihr müsst aber eben nicht warten, dass er trocknet. Is moving from a location take up character's action for a turn? So, the action for a turn is a little misleading. Characters aren't limited to one action per turn or anything like that. It doesn't take up any sort of action. It doesn't mean that they've gone on a quest. It doesn't mean that they've challenged or anything like that. Wenn sie zu einer Location it doesn't even exert them. So when you get to the location, you're still able to go on quests or challenge opposing characters or their locations. Man kann immer noch angreifen, also herausfordern. Man kann immer noch alles tun, there is also no limit to the number of characters that can be at a single location. Es gibt auch kein Limit, so wie viele Charaktere an einem Ort sein können. Wir können also auch alle an einen Ort gehen, wenn man da Lust zu hat. Yes, locations are not characters, and so when a card specifies denn seid bereit, sagt alle Charaktere, und Orte sind keine Charaktere, damit sind die sicher vor, seid bereit. There was a question about how do locations contribute to the overall narrative of the story. We don't want to go too deep into all of that right now. Jetzt wird gefragt, I will say, looking at set 2's story, what I can share. Da wird aber noch nicht viel zu gesagt. You saw at the end of the trailer that our Illumineers, so Shanze, Martin, and Venturo, they looked out at the world, or the realm of Lorcana, with the flood kind of going out into the world and sort of affecting it. And they're going out into the Inklands, the name of the title, to try and get all those things back that were gone from the Illuminary. So us as players also, it's to venture out into the Inklands. Und wir als Spieler sollen genau das auch tun, eben in die Tintenlande hinausgehen. Do locations do anything for characters that don't have specific card text interactions? Tun Ort auch etwas für Charaktere, die nicht spezifisch Text haben, der sagt, an einer Location passiert dies und das. For any character. Manche characters may have abilities for any location. Für Charaktere, manche Charaktere können Fähigkeiten haben für Locations. Also ja, es gibt Locations, die Vorteile bringen. To your location? That's a great question. But no, the opponents cannot move to your location. They don't gain the benefits of it. Your locations are your own. Deine Locations sind deine Locations. Der Gegner kann dort nichts tun. Do locations protect characters? No, they do not. Your characters are at the location, and if they are exerted, they can be challenged. Charaktere, wenn sie erschöpft sind, auch wenn sie an einem Ort sind, können angegriffen werden. The locations may provide some benefits if they specifically say. Aber es gibt natürlich Locations, die vielleicht Vorteile bringen, wenn sie es sagen. If we can see more cards for Into the Inklands today. We did share 4 cards this week. We don't want to kind of go overboard right away. Gefragt, ob wir mehr Set 3 Karten zu sehen bekommen. We're going to leave you with that for now, like with the cards, not that we're closing this right now. But part of the reason of wanting to share this today is so that a lot of the cards in Into the Inklands
actually reference the location mechanic. Aber der Grund, warum wir das hier heute machen, ist, weil viele Karten eben natürlich Orte in irgendeiner Form einbeziehen. Und sie möchten, dass, wenn wir diese Charaktere zu sehen bekommen, wir schon ein Verständnis dafür haben, was diese Charaktere tun, wozu sie gut sind, wie das Ganze funktioniert. Deswegen diesen Überblick. Moving on to some other questions here. We've got, is there a ward mechanic to protect locations? I can't talk about future cards yet, so as Jetzt geht es darum, welche Rochelle was Mechaniken, just pointing out, Schutzmechaniken, so we'll Mechaniken für Locations gibt, und er sagt, er kann noch nicht über andere Karten sprechen. Characters can move back and forth between locations. Charaktere können zwischen Each Locations player hin can und have her gehen. locations. It's totally fine. There's no limit, just like characters. They are Es the gibt locations kein are Limit also für glimmers Locations. as well. So you are creating these things. There's no legendary sort of rules where you're limited. For signifying that a character is at location, the best way to do this is to actually put the location out front and then put the character right underneath that location. Legt eure And that Charakterkarte works really direkt well an die for that. Location, sodass man sieht, dass der Charakter an der Location liegt. And you can have 4 copies of the same location out at the same time. Locations also follow the same deck construction rules. So no more than 4 of any given name plus version name. Das ist genau wie bei Charakteren, also Location-Name und Versionsname. Will locations be a new regular aspect of set design, or is this more tied to into the Inklands? So that is a bit of a future question. Nur in dieses Set kommen, oder ob das eben in der Zukunft öfter passieren wird. Er sagt, ja, das ist mehr eine Frage für die Zukunft there are plans tatsächlich. for locations to be around for a little while, because they Aber es are gibt Pläne natürlich, Locations such länger an iconic zu part haben. of Disney that we want to make sure that that is Einige something Orte that we'll be wirklich able ein to ikonischer Teil von Disney. be able to present to people. So Und Set 3 is wollen not going to be wirklich the only diesen place that we see ikonischen locations. Teil auch zeigen, und Set 3 ist also nicht der einzige Ort, an dem Locations, oder das einzige Set, in dem Locations vorkommen. Let's see. Will there be original locations? Again, that goes into the future of auch da wird jetzt gefragt, wird cards, es and so Orte I can't geben, really speak die to it, Lorcana spezifisch sind. Auch da über zukünftige Karten kann nicht geredet werden. Surviving. And then one of the nice things about the locations is it's going to be able to provide a new way to build your decks, and new. Sagt, Locations geben natürlich einen neuen Weg, new Decks conditions, zu bauen. like you can build better theme decks, you can build bessere different Themendecks sind möglich. tournament quality decks. Bessere You'll want to Turnierdecks be werden able möglich to sein. deal with locations in some ways. You want to Du be möchtest able natürlich eine to Lösung für interact die with Locations des Gegners the haben. locations that Du you have. möchtest So deine there'll be a eigenen lot of fun, Locations and they vernünftig also benutzen add können. a pretty neat aspect Und to außerdem ist es the limited play environments that we do have. sowas noch dabei zu haben. Locations are considered in play. Locations werden natürlich als im Spiel And we've betrachtet, wenn sie answered ausliegen. how you indicate a card is at a location, but simply putting the card right underneath that location is the easiest way to indicate that it's at that location. And you can, because it's horizontal, you can actually line up a number of characters pretty easily. And then I think there was a question about why we made locations horizontal artwork, and that's because we were able to get a bit more of the artwork in there. We wanted to easily identify them as sort of exerted, not quite in the same sense, but able to be challenged, so that it was just more clear. A lot of it is to simplify the interactions between your opponent and your locations. Auch immer, dass sie herausgefordert werden können, denn Locations können ja herausgefordert werden. Da sie immer erschöpft sind, können sie immer herausgefordert werden, quasi. Also ist auch so ein bisschen Symbolik hinter. Does a reckless character have to challenge a location if there are no characters in play for them? Muss ein impulsiver Charakter eine Location angreifen? So reckless does not specify that it needs to challenge a character. It just impulsiv sagt nicht, dass man einen Charakter angreifen muss. Specifies that it needs to challenge. Es sagt nur, er muss angreifen. Also ja. And then the other. Oh, sorry. So the short answer is yes. It must challenge if it can. Doesn't matter if it's a character or a location. Er muss herausfordern, wenn er kann. Wenn da nur eine Location liegt, muss er eben die Location angreifen. Can you move to a location that you're already at? No, if you're at a location, zu einer you Location cannot bewegen, move an der to du the schon same bist. location. Nein. You need another location to move back and forth, or you would need the location that you're currently at to be banished and then play a new one. Du kannst nur weg, wenn eine zweite Location ist, dann bezahlst du den Preis, musst zur zweiten, oder die Location, an der du muss herausgefordert werden. Du kannst nicht selbstständig von der Location weg. No, I was going to say that there's who knows what sort of effects will be out there, so
there's a lot of things that are a little more challenging to go into until we get more cards. Wird nochmal gesagt, ein paar Effekte, über die Sie jetzt nicht wirklich reden können. Das ist ein bisschen schwierig natürlich, aber es gibt noch nicht so viele Karten, die Sie kennen und deswegen sind noch nicht alle Details wirklich gut zu erklären. So, und das war es zu Locations. Wir wissen also mehr. Nochmal zusammengefasst, Locations können tintbar oder nicht tintbar sein. Sie kommen schon quer ins Spiel, also erschöpft ins Spiel und bleiben im Grunde auch immer erschöpft. Man kann sie immer angreifen. Die linke Zahl sind die Kosten eines Charakters, um ihn zu der Location zu bewegen. Die rechte Zahl ist die Willenskraft einer Location, die der Gegner bezwingen muss, um die Location zu verbannen. Das Lore-Symbol, also das Legendensymbol, besagt, dass in der Bereitmachphase eines Zuges, also am Anfang deines Zuges, während du deine Karten bereit machst, bekommst du so viele Legenden, wie die gesamten Legendenpunkte deiner eigenen Orte eben 10. Also wenn du 3 Orte hast mit jeweils einer Legende, dann kriegst du 3 Legenden. Deine Charaktere müssen nicht trocknen, um dahin zu bewegen. Sie können dann immer noch alles tun. Sie können an der Location eben questen, sie können herausfordern und so weiter und so fort. Manche Locations werden einen Text haben, der den Charakter verstärkt. Manche Charaktere werden einen Text haben, der Locations verstärkt. Man kann von einer Location nicht wieder wegmoven. Man kann nur zu einer anderen Location hinmoven. Man braucht also 2 Locations, um einen Charakter von A nach B zu bewegen. Ansonsten bleibt man an der Location, bis diese verbannt wird. Dann ist der Charakter wieder ganz normal im Spiel, so wie er ohne Locations es auch wäre. Und es geht weiter. Ich denke, das sind eine Menge Informationen zu Locations. Was sie wirklich können, müssen wir dann sehen. Was uns das Ganze bringen wird. Das alles werden wir noch erfahren. Ich bleibe natürlich dran. Und wenn ihr dranbleiben wollt und Bock habt, mehr zu erfahren von dieser ganzen Sache, dann hey, lasst mir doch vielleicht ein Like da und ein Abo. Das wäre prima, würde ich mich sehr darüber freuen. Wenn es euch nicht gefallen hat, dann hey, vielen Dank, dass ihr euch das Ganze hier trotzdem mit mir angesehen habt. Ich hoffe natürlich, mein Simultanübersetzen hat für euch funktioniert. Ich weiß nicht, wie gut das war. Ich habe mein Bestes getan, das kann ich euch versprechen, aber ich bin natürlich kein Übersetzer. Ich hoffe, dass es mit den Stimmen einigermaßen passt, dass die Lautstärke einigermaßen gepasst hat und dass ihr alles mitbekommen habt. Wenn nicht, hat euch vielleicht am Ende die Zusammenfassung nochmal geholfen. Freue mich sehr, dass ich die Chance dazu hatte und sage jetzt einfach, wie immer, ich bin Lizartan, ihr seid ihr. Bleibt so schön, wie ihr seid, meine Lieben. Lizartan out!